Und sie hat scheinbar ein Brett vor Kopf, schee. Die Sue Scotch. Ah ja. Scheiße, alles kaputt. Das muss der Karl noch upgraden, gell? Bei Gelegenheit. Aber das kann er selber mache. Am nächsten Morgen. Er möcht en Shuffleboard-Tisch. Für den hab ich keen Platz, oder? Oh, bei Oma, gell? Oma stört's keen. Da schloft bloß der Butler. Der vertragt das schon. Und da heraußen, gell, da weiß ich gar nix, was ich da mach. Kann ich Pferde züchten. Und da hinten wollt ich vielleicht noch eine Terrasse mache. Mit Hinterausgang. Vielleicht da e Tür außer und dann da eine geile Terrasse bauen. Muss ma ausprobieren, ob das hinhaut. Was tut denn die Gretel, ha? Hat doch auch noch Hunger. Sie schreit. Ja, pass auf, jetzt glaub ich, muss ich spulen, ha? Keiner mehr wach. Wobei, die Carla is gleich wieder fit. Ein neues Rezept lernen. Die kann ma doch etwas in freier Natur ernten. Ja, pass auf, die kann ma mal rausschicke. Die Carla kann ma doch mal fortschicke. Dann kann sie sich neie Bücher kaufe, um e Rezept zu lerne, und sie kann draußen irgendwas ernten. Aber wo ma da im Garten? Die Bücherhandlung, da gehn ma her. Und dann werden ma e bissel rumschauen, gell? Ich kenn mich in der Stadt eh noch nicht aus. Geil, schön. Ein Reitzentrum. Kurvenstrand, den kann ma auch besuchen. Was haben wir denn da, is? Und da haben wir ein Reitzentrum, oder wie? Wo reiten die? Innen drin? Das ist eine Reithalle. Geil, was ist denn das da schön? Geil, schön. Schaut gar nicht so schlecht aus. Ein Pool. Vielleicht bauen wir uns da en Pool rein, ha? Hinten im Garten. War da was? Oder ein Teich. Geil. Ja, was ist, Carla? Bist du wohl wach, ha? Sie schloft immer noch. Jetzt ist wach. Gärtnern. Warum ist denn die Jenny wach, ha? Baby, warum bist du wach, ha? Sollst du nicht schlafen? Ach so, natürlich. Wo ist der Sternfried? Den haben sie eingesperrt, schön. Gottes Willen, beherrsch dich. Was ist das für ein Benehmen, ha, Hubertus? Wie schaut denn der Stuhl aus, schön? Mein Stuhl, schön, der ist total zerfetzt. Für 670 Euro. Dollar. Simoleons. Was auch immer. Wie schaut denn der Stuhl? Oh Gott. Total zugeschissen. Drei durch. Dieser Hubertus. Was, die Buchhandlung? Ach so, natürlich. Ein neues Rezept. Ja, was kann die noch net, ha? Rezepte. Was kann die Carla noch net? Ambrosia. Für 7800. Gott, was ist denn das? Ein Engelskuchen. Sie hat Level 6 hat sie im Moment. Fruchtpastete. Was, das nix, ja? Sie ist sowieso Vegetarierin. Ein Käsesteak. Wie schaut denn ein Käsesteak aus? Besteht es komplett aus Kas oder wie? Nehmen wir vielleicht noch das da. Und vielleicht irgendwas. Käsesteak. Nehmen wir das da. Nimm mit. Haben wir's ja. Pass auf, ich schau mal um. Die Carla treibt. Ach, sie hat das Auto. Gut. Und sie fährt jetzt wahrscheinlich zum Strand, gell? Schauen wir mal, wie der ausschaut. Wo ist denn da der Strand? Gibt's keinen Strand, schön? Ach, da unten, schön. Da ist der Strand. Aber da schaut ziemlich leer aus. Nix los. Ja, haben wir denn wenigstens so Steine, ha? Was ist denn das für ein Strand? Da ist ja gar nichts los. Auf jedem Friedhof ist mehr los. Wasser untersuchen. Warum? Und Mikey ist ebenfalls wach, ja, spät wieder, mein Gott. Der arme Kerl. G-Pod lesen. Warum tust du lesen, ha? Pass auf, jetzt schau ich mal. Schauen wir halt einmal zum Reitzentrum. Ist das nächste? Ach so, da muss ich ein Pferd kaufen. Mag ich nicht. Wayland's Buch. Was ist denn das? Scheint scheinbar eine Kneipe oder so zu sein, ha? Pass auf, was können wir sonst machen? Die Carla braucht sowieso ein bisschen Abwechslung. Schwimmbad gibt's zwar schon. Der Loftpool Himmelblau. Gehen wir mal da hin. Einfach lecker. Mag ich nicht. Der soll sich seinen Scheiß selber kochen. Bin ja nicht der Butler. Einen verbesserten Gegenstand bauen. Erfinderbank, die hab ich nimmer. Hab ich verkauft. Weil der Karl schon alles erfunden hat, was gibt. Das beste Essen der Stadt, da müssen wir da noch hinfahren. Von 11 bis 23 Uhr. Jetzt hammer's 8. Scheiße. Pass auf, die Carla im Schwimmbad. Ja, Baby, nicht umschauen. Schwimmen. Gibt's ein Sprungbrett? Gibt's kans. Was gibt's da drin jetzt? Ach so, das is ein Hausschuh. Da wohnt ja jemand. Wer wohnt denn da? Bleib da. Frau Ansari, da schau her. Aus Italien. Exotische Gäste. Wellness, was kann man da? Gesicht pflegen lassen. Natürlich, machen wir. Peeling. Hat sie nötig. Ein Objekt kaufen, Whirlpool. Ich hab keinen Platz für einen Whirlpool. Mit Hubertus kuscheln, das kannst machen. Das kostet nix. Ja, sag einmal, Mikey. Wie wär's denn mit Arbeiten? Kontaktieren, wo wohnt denn der, ha? Sprich mit Ford. Ford Fairlane. Ach so, natürlich. Der Rock'n'Roll Detective. Aber wo ist Ford Fairlane? Keine Interaktion, warum nicht? Weg. Such ich mir bei Gelegenheit einen neuen Job. Jetzt sitzt der davor. Oh. Zip, zip, boot. Ha. Ja, hat denn der Kerl nix zum tun, ha? Der hätt sogar wieder sein Ding dabei, gell? Seine Grubenmaschine, die er gebaut hat. Geschichten einer werdenden Mutter. Natürlich, das hat der Kerl dabei. Hat er nötig. Jetzt pass auf, Mikey. Wie wär's denn mit einem Fall, ha? Hat das nix. Jetzt hab ich schon erwischt. Sie flirtet. Hör du auf. Darf das wahr sein? Geh weg. Lass mei Alte in Ruhe. Dieser verhaute Butler. Dem muss ich mal in die Meinung geigen. Die Schmutzschlacht. Und zwar diesmal bei der Susan Wainwright. Gut, machen wir. Dieser unverschämte Butler, gell, der macht sich dauernd an mei Alte an. Aber davor müsst der Mikey noch was futtern. Und zwar die übrig gebliebenen Hotdogs von gestern. Upgrade, unzerstörbar. Ja, da glaub ich lieber nicht, ha. Am Rechner darf der nicht rumbasteln, sonst kriegt er, glaub ich, wieder eine gewischt. Was tut der Butler, ha? Er macht Pause. Wird denn der für Pause machen gezahlt, ha? Der kriegt 1200 pro Woche und macht Pause. Schauen mer mal, was treibt die Carla? Die is beim Lesen. Natürlich im Steh. Ach so, da lesen alle im Steh, schön. Das is normal. Das is modern. Schau mal, der Marty. Hey, gut gebaut. Wir haben so viel gemeinsam. Woher mag denn der das wissen? Natürlich, wenn mer über Kompost reden. Macht's immer gut. Slinvarb-Zo, Paritab, Zimziga, Bamab. Narpeldarp. Wer bist du? Die Monika Morris. Und da hinten steht die Justine Keaton. Asim Vidor. Was is da los? Die Zelda, schön. Prinzessin Zelda is auch da. Geil. Was is da los? Is das eine Krankheit? Alle lesen im Steh. Der neue Modetrend. Die Susan Wainwright. Die sucht doch. Sag mal, Mikey. Geh mal her da. Da is die Susan.